Astrid! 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 Jaaa! Astrid! Jaaa! Du, ich hab gesehen, wir haben gar keine Getränke mehr im Keller! Was? Ja, ich fahr schnell! Ja, wohin denn? Zum Seiler, Siggi! Was? Jo, bis dann! Mal so schauen... Ja, kreuz, verreckt noch mal rein! Ich war mal sicher, dass da... In... Na? Seidler, Siggi, soll ich Getränke mal gewohren? Seidler, Siggi! Seidler, Siggi, würdest du mir einen Seidler geben? Na, Freude, Master, pass auf! Hab ich sogar ganz neue Marken! Aha! Weißt nicht, willst du das mal probieren? Das ist ein Schädelsprenger-Exporter, da haut sie die Platten weg, ey! Na, Freude, probiere ich mal! Was kriegst du denn? Zwei wuchzig! Höchsts geht! Seidler, Siggi! Es geht, Schädelsprenger! Schnitt! Ralf, das ist doch der falsche Text! Regie! Ein Bier, das macht dein Hirn zu brei, das mag ein Schädelsprenger sein. Mensch! Aha! Ein Bier, das macht... Ach, Schnitt und Stopp, Ralf! Das kann ja wohl nicht sein mit dir da! Wäre verrückt! Leider wie 100 Meter Feldweg, du. Ey, Ruhe bitte. Schädelsprenger präsentiert die Sideless Connection. Sideless Ziggy. Gott. Yeah. Ich weiß auch nicht. Ich habe jetzt den ganzen Wald nach dem Sideless Ziggy so ein Getränkemarkt abgesucht. Aber ich finde den einfach nicht. Auf geht's, Sideless Ziggy. Ich komme. Alter. Auf geht's, Freunde. Ey, sag doch mal, seid ihr alle ein bisschen unterhopft oder was ist denn los, hä? Ja. Wollt ihr den totalen Rausch? Ja. Dann holt euch euer Schädelsprenger beim Sideless Ziggy. Wuhuuu. Bockla, wie schmeckt dir eigentlich, das Schädelspringen? Alter. Hör zu. Also, das Bier halt, weißt du schon. Ekels Blarre. Na, stell dich halt nicht so an. So verkehrt schmeckt er nicht. Was ist denn da beim Verkehrt, Mensch? Jetzt hör doch mal auf, mich da anzuspucken, Mensch. Jetzt gehen wir dann zum Sideless Ziggy. Oh, die Schädelspringer. Mensch, von dem Zeug kriegt man eben bloß Kupfer. Oh. Oh, ein Brunzen wie Sau. Oh. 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 Die kriege. Oh. Oh. Sideless Ziggy. Oh. Mit was kommt man eigentlich zu dem Sideless, Siggi? Glaubst uns, Bo, du willst es nicht wissen. X, X, Uwe.